Ja, ich merk schon, scheinbar net grad dicht gewesen. Jetzt traut er sich net außer. Haben wir gleich. Hier ist er! Nummer 1, wo ist denn der zweite? Kein zweiter? Ja, Mann, wie schaut das aus? Natürlich, oder, wenn ich nochlad. Geht einer. Ruf die anderen. Scheiße. Ein klassischer Selbstmord. Da ist er! So, er ist geflogen. Tatsächlich, kurz war da drin. Alter, da noch ein paar. Fire Exit. Das der Servicebereich? Scheiße, abgeschlossen. Hilft nix, muss ich da durch. Nicht entkommen lassen! Schnauze! Der Jason Reed, der diskutiert nicht. Der schießt nämlich. Ja, pass auf. Medikit lass ich mal liegen. Da ist noch eins. Er ist hier! Er ist hier, er nimmer. Scheiße, jetzt brauch ich's. Aufpassen! Der Typ, der um die Ecke tanzt. Und der zweite hinterher. Das Untergeschoss. Durch den Servicelift. Da bin ich noch nicht draußen. Das ist der Servicelift. Oh. Ich blute. Er blutet? Wie kann er bluten? Achtung, er ist gefährlich. Er hat einen Grund zum Bluten. Geh du rein. Da runter schießen sie wenigstens nicht. Ja, ziemlich verschlossen. Da ist auch nicht besser. Ja, Mann, wollt ich was sagen. Das ist bloß die Frage, wo ich hin möcht. Komm ich da durch? Ja, das bringt mir nix. Au. Also bist du bescheuert oder was? War das der richtige Weg? Was sagt denn der Robert? Nix. Da war zumindest ein Loater, gell? Geh du, Effi. Ich sehe ihn! Er sieht mich, wie, was denn? Wer spricht hier? Wie kann ich das Auto schon? Was? Der Mann, der aus dem Nichts kommt. Haltet ihn! Ja, im Moment steh ich ein bissel auf dem Schlauch, gell? Da ist zu. Ja, und da? Kann man jetzt schießen? Nein. Okay. Jetzt werden sie noch frecher. Das Problem ist, dass ich irgendwie nicht weiterkomme, gell? Warte mal, wie ist denn runtergegangen? Ich glaub, dass ich doch auf die andere Seite muss. Das heißt wiederum, da rein. Dann kriegen wir nochmal um. Ich schätze mal, ich muss mich irgendwie da durchwursteln, hä? Pass auf. Bis daher komm ich, oder? Ja, gut. Oh. Nicht entkommen! Etwas Heilung. Kumpel, andere Richtung. Ja, Leute, ich bin zwar da rum, aber was bringt's mir? Da! Ich hab ihn. Scheiße. Also, mir klappt das aa. Kummen nimmer durch. Ja, erstaunlicherweise sin da uff emol Gegner uffgetaucht. Keener woaß, wo hergeh. Also von do, mein Gott. Aufpassen! Ja, Mann. Aufpassen, is so gesagt. Aufpassen und umfallen. Und dann geht's mal wieder. In den Schacht oder obi? Pass uff. Vier. Geh mit um. Warte! Ich glaab, der wollt irgendwas sagen. Vier, pass uff, do bin ich immer. Aufpassen! Bleib mir doch. Herumscheißen nicht erlaubt, gell? Dann noch schöner. Jetzt bin ich bei fünf. Er ist hier! Und nach der fünf kommt dann natürlich die sechs, gell? Aber bloß nicht der Ausgang, wobei. Exit. Ich mein, schaut's gut aus. Vorwärts! Tötet ihn! Elevator. Was sagt er? Suche einen Kontrollraum. Die anderen sind im Anmarsch! Fernsteuerung. Scheiße, das is aa noch. Das heißt wahrscheinlich irgendwo obi. Ja, ich spring mit obi. Wo sin wir denn? Bei fünf. Heilung geboten? Nein. Ja, und das da? Zu. Möcht er da durch? Nee, oder? Geht gar nicht. Die Fernsteuerung. Scheiße. Moment, andere Richtung. Ja, ja, a bissel knapp bemessen, gell? Ja, pass uff, da wo zu. Gehn wir wieder uff. Wie gesagt, sin wir bei fünf. Pass uff, uff vier. Der war doch irgendwo, wart emal. Ein Schacht, oder? Der uff war. Schaut da unten aus. Da hammer nix. Und ich schätz emal, drum is ach nix, oder? Ich glaub's emal net. Wart emal, da is der Schacht. In den Schacht. Da moan, kann's was geben. Oh, da is er ja. Schließ die Aufzugtür. Ja, mit was denn? Bitte. Ja, da is er, Westen. Ziemlich Zeit worden. Und ein Medikit. Ja, Freunde, sind wir wieder im Geschäft. Verlasse das Hotel. Ja, das tu ich die ganze Zeit schon. Grad draußen bin ich noch nicht. Jetzt muss ich wahrscheinlich wieder um, oder? Zum Aufzug. Pass auf, 2, 5. Hat 6 auch noch gegeben? Schon, oder?